Jetzt machen wir noch was, was Flamenco. Was ist das? Oh, so, so. Das mit den Drohnen, das mit den, die haben alle zusammen. Ja, das regt die auf. Findest du auch die Drohnen alle mal so scheiße? Ich find die total beschissen. Kennt ihr Drohnen? Ja, hab schon mal gehört. So, dann machen wir jetzt ein Lied über Drohnen. Die kennen doch keine Drohnen, das hat keiner was gesagt. Ah, die lernen schon noch kennen. Wenn's bloß einmal am Himmel aufschaut, da fliegen Tausende umeinander. Die haben's bloß noch nicht so richtig wahrgenommen. Kennen keine Drohnen. So, was ist jetzt? Satz es. Haben wir's, dann machen wir's. Seit Jahren überleg ich schon immer hin und her, wo die bloße Arbeit an den Welt ist noch nicht her. Letztens hab ich Zeitung gelesen, da draußen wär ein Witz. An den Lohn, den jeder braucht, und das ist kein Witz. Drohnenjäger! Drohnenjäger! Ich bin Drohnenjäger! Ein Drohnenjäger braucht jeder. Internationale Funküberlauf. Geht nur in Afghanistan, hat sie auch geschafft. Auch im eigenen Lande, die Tochter will ich streng. Aufgestellt, ich hab das an mir leid. Drohnenjäger! Wir sind Drohnenjäger! Ja, Drohnenjäger! Weil Drohnenjäger braucht jeder! Drohnenjäger! Wir sind Drohnenjäger! Ja, Drohnenjäger! Weil Drohnenjäger braucht jeder! Hab ich gestochen, das war schon ziemlich spät. Sie hat doch alles abgefällt. Ich überlebe nicht. Eins, zwei, drei, vier! Drohnenjäger! Wir waren Drohnenjäger! Wir waren Drohnenjäger! Weil Drohnenjäger braucht jeder! Drohnenjäger! Wir waren Drohnenjäger! Ja, Drohnenjäger! Weil Drohnenjäger braucht jeder! Drohnenjäger! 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 Also, wenn ihr anschließen wollt, wir hätten noch ein paar Platzerl, da könnten wir alle zusammen da. Ja, jetzt Drohnen sind schon super.